zur Box und lass ihn vorher noch mal titschen wie beim Tennisturnier. Das macht die Ohren frei, damit du den Beat hörst, damit du selbst in deines Seins konfrontiert wirst. Er schießt Kritiker, Rapper, Musiknerd, schreib ich Tu's und Klaus mit Ending auf der T-Shirt. Gib mir den Beat her, bisschen Likör, alle bereit, die ganze Kompanie, Sir. Das ist Wahnsinn, das sind die Pimps, vernichten 1000 mit einem Schuss und wir machen's mit links. Ey, der redet davon Masturbation, ey, von ziemlich großen Wasserpistolen. Das ist mein Heim, hast du Wasser gestohlen und damit mach ich Millionen, das ist mein Hustler genug. Wow. Fenster runter und Regler hoch, ohne uns ist eh nix los. Heute schießen wir euch zum Mond. 3, 2, 1, Fenster runter und Regler hoch, ohne uns ist eh nix los. Heute schießen wir euch zum Mond. 3, 2, 1. Ich hab ein Drogenproblem, ich steh vorm Spiegel und sag, oh, bin ich schön, versuch mir dabei in die Hose zu gehen, kann mich gerade noch halten, ich bin so souverän. Ich hab die volle Kontrolle im Pimpal, ich kann nichts dafür, nicht an meiner Kindheit. Guck nicht so komisch, ey, ich hab keinen Stehen, nur zwei dicke Hinkelsteine, es ist Obelix gehen. Und ich rappe nicht, ich gurgel im Stehen, paar Ideen, die da schwirren im Neuronensystem. Spuck sie dann aus in so großen Fontänen, bis die Wogen steigen, bis wir auf der Domspitze stehen. Oh, das war jetzt wirklich intelligent. Na, eine Frage, wohin schwimmen wir denn? Na, ey, da vorne schwimmen die Typen von Gender. Okay, alle Mann und bitte mal Enter. Fenster runter und Regler hoch, ohne uns ist eh nix los. Heute schießen wir euch zum Mond. 3, 2, 1. Wow. Fenster runter und Regler hoch, ohne uns ist eh nix los. Heute schießen wir euch zum Mond. 3, 2, 1. Aus dem Park, wenn du deinen Sound lieber lauter machst, kommt hier was für dich direkt aus dem Park. Wenn du deinen Sound lieber lauter magst, kommt hier was für dich direkt aus dem Park. Wenn du deinen Sound lieber lauter magst, kommt hier was für dich direkt aus dem Park. Wenn du deinen Sound lieber lauter magst, kommt hier was für dich direkt aus dem Park. Heute schießt mir euch zum Mond. Frau 2, genau! Heute nimmt der Regler hoch. Heute nimmt ihr euch zum Mond. Okay, jetzt hat euch so, gehen wir jetzt so. 3, 2, 1! 3, 2, 1! 3, 2, 1! 3, 2, 1! 3, 2, 1! Fenster runter und Regler hoch. Ohne uns ist hier nix los. Heute schießen wir euch zum Mond. 3, 2, 1!
Wow, Fenster runter.